Ihr Lieben, jetzt am 4. Adventssonntag hören wir das, worum es eigentlich im ganzen Advent geht. Die vorherigen Sonntage haben wir die Vorbereitung darauf hingehört. So wie ein guter Handwerker, der den Hauptteil der Arbeit auf die Vorbereitung legt, damit dann alles präzise und ordentlich geht. Und so hören wir jetzt, worum es eigentlich geht. Dass Jesus zu den Menschen kommt. Und zwar in der Kraft des Heiligen Geistes. Und seine Gegenwart allein macht alles anders. Wer es schon einmal erlebt hat, der glaubt es und weiß es. Wer es noch nie erlebt hat, für den ist das ein Wort oder ein Satz, dessen Inhalt er zwar hört, geistig auch versteht, aber der bei ihm nicht ankommt. Und hier ist das Problem, weil man auf die Voraussetzungen nicht achtet. Was sind die Voraussetzungen? Zuerst einmal die Erkenntnis, dass man zur Ehre Gottes leben möchte. Der Herr ist der Höchste und Sinn meines Lebens ist, Gott zu dienen. Und das ist schon ein Auswahlkriterium für sehr viele Christen. Das findet nicht statt in ihrem Leben, dass sie an erster Stelle Gott stellen und ihm zu dienen. Man tut so, als ob das, was man heute gewohnt ist zu tun, der Wille Gottes ist. Und ist eigentlich gar nicht in der Lage, wirklich Gott zu fragen, Herr, was ist dein Wille? Das ist schon der zweite Schritt. Erst wenn ich die Ehre Gottes als größtes Prinzip, oberstes Prinzip sehe und mein Leben dieser Ehre Gottes zu unterstellen, dann kommt der zweite Schritt, Gott zu dienen, seinen Willen zu tun. Wer fragt sich wirklich, was Gott von ihm will? Man geht da von seinem Bauchgefühl aus und seinem inneren ungefähren Empfinden, es wird schon passen. Wenn jemand sagt, ich empfinde es als Willen Gottes ins Kloster einzutreten, dann trennt sich die Spreu vom Weizen. Da geht man gerne nach dem Floriani-Prinzip vor. Verschauen wir ein Haus, drückt es ins andere an. Erst wenn diese dienende Grundhaltung gegeben ist, dann kann Gott einen senden. So wie die Gottesmutter. Er hat ihr einen Auftrag gegeben. Durch den Erzengel Gabriel. Sie soll Mutter des Sohnes Gottes werden. Sie fragt, wie soll das geschehen, da ich keinen Mann erkenne? Der Heilige Geist wird dich überschauen. Sie sagt, Amen. Ja, ich bin die Magd des Herrn. Mir geschehe nach deinem Willen, wie du es gesagt hast. Maria lässt sich senden.
Und Jesus kommt durch die Kraft des Heiligen Geistes in sie. Und hier beginnt es eigentlich zu werden. Wir brauchen den Heiligen Geist, dass Jesus in uns ist. Ohne den gibt es kein Christentum. Ist das, was wir sagen, so wie eine Platzpatrone. Und deshalb brauchen wir den Heiligen Geist. Aber der Heilige Geist kommt nur dann, wenn wir die vorherigen Bedingungen erfüllen, von denen ich gesprochen habe. Die Ehre Gottes als Oberstes und den Dienst an Gott, seinen Willen zu tun. Dann kommt der Heilige Geist. Wie kommt der Heilige Geist und bringt uns Jesus? Als Elisabeth sich gegrüßt hat, hat das Kind in ihrem Leib gehüpft. Und sie hat eine Erkenntnis gehabt, wer bin ich, dass die Mutter meines Herrn zu mir kommt. Die hat ja das Ereignis mit dem Erzengel Gabriel nicht zuvor in der Zeitung gelesen. Sie war in einem Bergdorf und hat von dem Ganzen überhaupt nichts gewusst. Sie hat nur gesehen, auf einmal steht Maria da vor der Tür, völlig überrascht. Begegnet sie ihr und hat die Erkenntnis. Und der heilige Johannes wird zum heiligen Johannes geheiligt. Durch den Heiligen Geist, und seitdem lebt Jesus in ihm. Er wird einmal sagen, ich muss weniger werden und er muss wachsen. Deshalb brauchen wir die Gottesmutter Maria. Sie ist das Lebensprinzip der Kirche, die uns hilft, Jesus in uns zu tragen. Sie vermittelt uns Jesus. Wenn der Priester das Kind tauft und diese Gegenwart Jesu bleibend sein soll in der Seele des Getauften, dann findet das nur statt, wenn die Gottesmutter ständig dieses Kind in ihrem Herzen mitträgt. Denn wir würden zwar ein bleibendes Sakrament erhalten, aber sobald wir die Gnaden, so ähnlich wie wenn man einen Wasserhahn hat, der fließt, aber der Kübel, der hat ein Loch, es rinnt alles aus. So ist, wenn sich der liebende Gott das Segen schenkt, die in Sünde ist. Maria ist das einzige Gefäß der Gnade Gottes, das kein Loch hat. Wir brauchen das unbefleckte Herz Mariens, damit auch in uns die Gnaden wachsen und sich entfalten. Damit die Taufgnade sich auf unser Leben auswirkt. Viele Heilige haben diese Erfahrung gemacht. Viele protestantische Sekten, sie lügen, wenn sie die Gottesmutter nicht ehren. Sie täuschen etwas vor, was dem Heiligen Geist ähnlich ist, aber letztlich ein Wolf im Schafspelz ist. Und das ist vielerorts bemerkbar. Und an den Früchten
erkennt man, dass letztlich dann etwas ganz anderes herauskommt als dieser marianisch geprägte Glauben. Aber fahren wir fort. Die Gottesmutter hilft uns, dass dieses Werk der Gnade, der Taufe, sich in uns entwickelt. Jedes Mal, wenn wir den Rosenkranz beten, dann empfangen wir Jesus. So wie die heilige Elisabeth Jesus empfangen hat, im Heiligen Geist. So empfangen wir Jesus, wenn wir den Rosenkranz beten in der Gegenwart Mariens. Das ist entscheidend, aber nur wenn wir die Vorbedingungen haben, wenn wir Gottes Ehre an die oberste Stelle stehen und bereit sind, seinen Willen zu tun, ihm zu dienen. Dann ist unsere Seele in rechter Weise für ihn geöffnet und dann plätschert das Rosenkranzgebet nicht an unserer Seele vorbei, sondern wir empfangen diese Gnaden und diese Kraft. Und wenn der Priester die Heilige Messe feiert, so ist es nichts anderes. Zuerst betet er um den Heiligen Geist. Man nennt es Epiklese. Was kommt auf bei der Wandlung? Vor den Wandlungsworten, die der Priester im Namen Jesu spricht, ist das Gebet um den Heiligen Geist, damit durch den Heiligen Geist Jesus kommt. Und dann schenkt sich Jesus uns in der heiligen Eucharistie. Er nimmt wie Maria Leib an, damit er zu uns kommen kann. Und er schenkt sich uns in dieser verborgenen Gestalt des Brotes. So schenkt er sich in der verborgenen Gestalt, in der verbergenden Gestalt des Menschseins, wo seine göttliche Natur verborgen ist und doch gegenwärtig. Und Jesus möchte in uns zu leben beginnen. Nicht nur vergeistigt, sondern leibhaft. Wir empfangen den Leib Christi, weil Jesus Mensch geworden ist und leibhaft da ist. So war Jesus auch leibhaft in der Gottesmutter, als Johannes geheiligt wurde, als Elisabeth vom Heiligen Geist erfüllt wurde. Die leibhafte Gegenwart des Herrn haben wir nur in der katholischen Kirche und auch in der orthodoxen Kirche. Jesus nur in der Kraft des Heiligen Geistes gegenwärtig ist eine Verkürzung. Und Jesus nur in Form der Heiligen Schrift gegenwärtig ist eine Verkürzung. Die Bibel hat nicht dieselbe Qualität wie der Leib Christi, obwohl der Tisch des Wortes und des Brotes beide in der Heiligen Messe stattfinden. Aber die Heilige Schrift ist nicht Quelle des Glaubens, sondern Zeugnis des Glaubens. Und deshalb
steht für uns die Frage, soll Jesus in meinem Leben Herr sein? Soll er mein Leben ausfüllen? Bin ich bereit, ihm zu dienen? Sage ich, ja Herr, komm zu mir. Ich bin dein Stall von Bethlehem, in dem du Wohnung nehmen kannst. Übrigens, wisst ihr, was Bethlehem heißt? Haus des Brotes. Ein Hinweis schon auf die Eucharistie, in der Jesus zu uns kommt. Und das ist Sinn des Advents, Sinn des christlichen Glaubens und Sinn von Weihnachten. Jesus, Gott nimmt menschliche Natur an. Er nimmt einen Leib an und lebt mitten unter uns. Und der nächste Schritt, jetzt der Leib Christi, ist die Kirche. Je mehr der Christ vertieft in dieses Geheimnis des Altares lebt und davon erfüllt ist, umso mehr kann er lebendiges Glied am Leibe Christi sein. Und das ist unser Ziel. Und hier beißt sich die Katze sozusagen wieder in den Schwanz. Hier beginnt das von Neuem. Was ist das oberste Ziel des Leibes Christi? Die Ehre Gottes und seinen Willen zu tun und ihm so zu dienen. Bitten wir die Gottesmutter, dass sie uns hilft, dass sich dieses Geheimnis immer mehr an uns verwirklicht. Amen. Vergelt's Gott.